Alles bewegt sich, alles wird gleich, alles bleibt anders, nichts ist schwarz-weiß und erst recht nicht einfach, mir ist schwindelig. Alles wie immer, alles war besser, alles wird schlimmer, also alles wie immer. Gestern, danach, heute. Manchmal bleiben wir stehen, versuchen einzusehen, was uns vereint ist, was uns verneint, was uns verneint ist, was uns vereint und dann die Erkenntnis. Wir verstehen eigentlich gar nichts und haben viel zu viel Verständnis. Die Welt ist mir zu hoch, mir ist schwindelig, es regnet zu laut, ich höre nichts, schaue euch in den Spiegel, sehe ich nur das, was da ist, ich, ich, nur ich, mir ist schwindelig, wir sind allein, auf dünn drehend fand ich den Weg zu dir, verbunden durch frühe Fehler, stehen wir kurz hier, wir für uns und jeder für sich, mir ist schwindelig. Und jeder weiß, dass alles zerreißt, bist du gesegnet mit der Tugend dieser Zeit, dann ist ein Weg geebnet mit Unverbindlichkeit, mir ist schwindelig, alles bewegt sich, alles ist gleich, alles bleibt anders, nichts ist schwarz-weiß und erst recht nicht einfach. Als Produkt von Langeweile, als Ergebnis unserer Zeit, sprechen wir bunt auf beiden Seiten des Regens, spreizen die Lippen gemacht aus Ahnungslosigkeit und lassen alles rein, alles raus, mir ist schwindelig. Die Augen aus Glas, Glas leer, leer, mehr, mehr, unsere Bäuche voll, schwer und die Flügel aus Leichtsinn zum Fliegen zu schönen, die Federn könnten welten, darum bleiben wir schmuckhaft stehen und stecken, haften am Stand, in Eitelkeit, Amen. Und die Welt regnet standhaft, weiter, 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 mir ist schwindelig. Den Schatz, den wir erbten, weiß keiner zu schätzen, jeder Aufstand beginnt, sich wieder zu setzen. Die Welt dreht sich weiter und ich halte mich an ihr fest, die Füße unter Strom, ich fliege trotzdem nicht weg. Hätte ich eine Stimme, hätte ich auch was zu sagen, hätte ich Verstand, hätte ich die Welt dann verstanden, mir ist schwindelig. Alle machen nur ihren Job, alle machen nur ihren Job, nicht mehr, nicht weniger. Wir ertragen so viele Einträge, Ferträge, Anträge, halten uns an diesen Wolken fest, in Sicherheit wiegen bis zuletzt. Alles ist statisch, aber eigentlich haltlos. Denn wenn die Revolution kommt, wirst auch du deinen Job los. Du hast nichts, die Welt ist zu hoch, die wird schlecht und schwindelig. Auf der Suche nach mehr, auf der Suche nach Sinn. Alles vor uns ist leer, alles vor uns ist weiß. Ein letztes Mal stehen und wir drehen uns im Kreis. Schwindelig, als wir uns wie Windmühlen durch den Wind wühlen. Und dann fliegen. Und dann fliegen. Alles bleibt anders. Nichts ist schwarz-weiß und erst recht nicht. Einfach. Also alles wie immer.